SRF bi de Lüt Vize übernimmt isch e Friitigabigsendig, wo am 8. läuft uf SRF 1, wo de Jan Vize als Redakter, wo susch immer no hinter der Kamera isch bi all dene SRF bi de Lüt Dräs, selber emal in d Rolle von Protagoniste und Protagonistine gumpt und dete muss überneh und luege, wie eigentlich die Lebe so richtig funktionieret. Vize übernimmt hat dem Publikumsrat extrem gut gefallen. Der Jan in dieser Rolle, die er sich neu gegeben hat, mit 4 verschiedenen Aufgaben, das hat wirklich gut unterhalten. Die Frage für den Publikumsrat war so ein bisschen, langt das im Sinne von, gibt's nicht ein bisschen mehr zum Miteinander austauschen, zum Unterhalten? Gut, grundsätzlich ist natürlich das immer ein bisschen die Frage, bei der Unterhaltung geht's nicht noch ein bisschen tiefsinniger oder hat's nicht noch ein bisschen mehr etwas drunter, wo man auch noch könnte anschauen könnte. Ich glaub, was wichtig ist, ist, dass einerseits er hat können eintauchen in unterschiedliche Welten, man auch gespürt hat, das ist nicht nur immer so einfach, was die Leute da eigentlich tagtäglich leisten. Und die andere Seite ist sicher aber auch, dass er halt dort auf unterschiedliche Menschen getroffen ist, in den meisten Fällen, und sich dort dann auch halt mit ihnen, ja, auf eine unterhaltende Art unterhalten hat. Aber ich glaub, das ist schon etwas, wo man ja eigentlich noch gerne zuschaut. Ein Teil vom Publikumsrat hat sich bestens unterhalten, da hat's auch viel Witz drin gehabt. Ein anderer Teil vom Publikumsrat hat gefunden, es könnte noch ein bisschen tiefgründiger sein. Gerade wenn der Jan im Gespräch ist mit den Leuten, die er dort trifft, hätte es noch mehr leiden können. Das ist vielleicht tatsächlich auch wahr. Also da ist immer ein bisschen eine Gratwanderung auch von unserer Seite her. Was wollen wir wirklich auch noch rausholen, vielleicht aus diesen Gästen? Es ist halt schon so, dass es im Zentrum unterhaltend soll sein. Und oft, wenn man dann ein bisschen länger redet oder ein bisschen tiefgründiger wird, dann wird's auch ein bisschen schwerer. Und dann haben wir uns entschieden, dass wir wirklich uns auch abgrenzen von anderen Sendungen und gefunden, hey, es soll wirklich einfach der Jan in dieser Situation und über das, was er erlebt, eigentlich erzählt werden, die Geschichte. Das ist spannend, wenn du das so schilderst. Das heisst, also unterhaltende Sendungen können sensibilisieren für gesellschaftliche Phänomene, für Ereignisse oder für Lebenskonzepte, ohne dass man es gross zum Thema machen muss. Ich glaube, das ist ein ganz wichtiger Punkt. Und das ist etwas, was bei SRF bei den Leuten ja oft der Fall ist, dass unterschiedliche Lebenswelten abgebildet werden, gezeigt werden, ohne dass man richtig gross muss darüber diskutieren muss, sondern das ist einfach ein Teil von unserer Gesellschaft. Jan hat das wirklich hervorragend gemacht und darum findet der Publikumsrat, er hat eine eigene Sendung verdient, ein eigenes Label. Ja, jetzt ist er ja tatsächlich quasi der Untertitel in seiner eigenen Sendung gewesen. Es hat SRF bei den Leuten und dann Landfrauenküche, Hüttengeschichten und was auch immer geheissen und dann der Untertitel Vize übernimmt. Und es wäre natürlich denkbar, dass das SRF bei den Leuten Vize übernimmt wird werden und dann wirklich zu seiner Sendung wird. Vize übernimmt, eine witzige Sendung. Der Publikumsrat hat sehr Freude gehabt daran. Auch Drive hat's drin gehabt, hat Sprechblasen gegeben, die man hat können sehen und so. Und wir freuen uns, wenn es eine zweite Staffel gibt. Ja, vielen Dank für das Feedback. Das freut uns natürlich auch sehr. Und wir sind jetzt schon in den Vorbereitungen für eine nächste Staffel. Von dort her können wir das jetzt hoffentlich gerade alles noch gut mitnehmen.